bin Gordon Geisler, Sparringspartner und Unternehmensberater aus Karlsruhe. In der Organisationswerkstatt beschäftigen wir uns damit, wie Unternehmen zukunftsfähig sein können. Zukunftsfähig bedeutet, dass sie erstens mit Komplexität erfolgreich umgehen können, dass sie zweitens mit Unvorhergesehenem gut umgehen können und dass sie in der Lage sind, Paradoxien, Widersprüche zu managen. Wenn das für dich Themen sind und du herausfinden möchtest, wie du an den Schlüsselpositionen deines Unternehmens echte menschliche Reife etablierst und dadurch in der Lage bist, neue Märkte und neue Geschäftsmodelle angehen zu können und denken zu können, dann bist du in der Organisationswerkstatt richtig und herzlich willkommen.